Ешигде ма? Pas auf. Nafen Ziele. Grüß Gott, stell dich vor. Hoffentlich kennen Sie sich aus. Spielstand gespeichert. Pass auf, Kugeln. Ich brauch keine Kugeln, sondern einen Key. Für meine Verzweifelte. Da ist einer. Schlüssel, ich komme. Pass auf, Leichen, du. Und ihr da? Er war ein erlesener Mann. Bis er hier war. Der Level 2 Key, jawohl. Alter Burm, Mann, schaut gut aus. Pass auf, kontrollieren. Geheimnisse 4 von 5. Da hab ich sie erreicht. Und Schlüssel fehlen mir noch zwei. Zudem fehlt mir die Nuke-Waffen. Und ich glaub, da im zweiten Teil krieg ich dann den Partikelbeschleuniger, oder? Bei dem hab ich schon 3 Liter Blut aus dem Leib geschossen. Und er tanzt immer noch, schön, wie Sau. Pass auf, Explosivpower. Auf die steh ich. Hi, Friends. Moment, wo ist der Bruder? Pass auf, wir suchen aus. Sei gegrüßt, Vurok. Wie kann ich dir helfen? Ja gut, immer mit der gleichen Leier. Pass auf, Kugeln brauch ich. Zusätzliche Munition. Also einer wie ich, der ist grad geil auf Kugeln. Mehr braucht er nicht. Spielstand gespeichert. Pass auf, den aus der Hosen geschossen. Da drunter ist der Weg, gell? Aber es geht auch noch drum, oder? Oder täusch ich mich? Nein, geht nicht. Bedeutet, wir müssen nach unten. Spielstand gespeichert. Ja, schön. Ich bin Turok. Hey, Turok, du dot. Un so alle zwo. Halt auf die Entfernung mit de Flinten. Ein Meisterwerk. Oha. Die schauen aus, als wären lästig. Balla, der gute Mann is fort. Herr Burm, neihalten. Ultragesundheit. Die Ultra-Gesundheit. Für den Ultra-Turok. Der trumpelt rum, schön. Und? Ein persönlicher Abschluss, schön da hinten hängt er. Ja, pass auf, da unten war ich, oder? Tät ich sagen. Pass auf, muss ich da um? Ja, nie wieder. Sollte nicht so gedacht sein. Pistole. Pistole. Ja, das. Bei Totem. Und der Tote. Spielstand gespeichert. Pass auf, bevor er en Blödsinn treibt. Kann ich zoomen? Hätt ich gemeint. Und wie schaut aus? Macht die Bumm. Und weg war er. So, ich spring jetzt wahrscheinlich irgendwo da rein, oder? Geht raus. Und gleich mal durch, ey. Fehl am Platz. Der Bruder genauso. Alter, da ein Schalter, da ein Ziel. Aha. Okay. Also, Mono schaut gut aus. Jetzt fehlt mir grad noch ein Key. Was ist das für ein Raum? Bei der Warp-Portal. Ich glaub, dort drin gibt's den Key, oder? Beziehungsweise die Nuke-Waffen. Also Teil davon. Bedeutet, wir tigern um. Im Sauseschritt. Haus nervös, oder was? Ja doch. Die Sau schlacht di schon. Der Fix. Pass auf, e geile Flinte brauch ich wieder. Un do ramme mer durch. Die springen alle von der Bruck schon. Wobei, volle Munition. Aber Buam do drüben, wie komm ich do oben? Gewehr. Spielstand gespeichert. Pass auf, die Warp-Portal. Do drüben is e Tier. Ja, die müsste von der annern Seit noch net geben, oder? Geh ich davon aus. So, Tobi, 1 Stund für en Level. Halt di noch in Grenzen, oder? Wenn ich für jeden Level 1 Stund brauch. Tech-Bogen, Sniper-Modus eingeschaltet. Do bin ich flott durch. Aber ich glaub, die annern dauern länger. Pass auf, die Schnauze poliert. Do polier ich genug. Ja, pass auf, ich muss do noch was aktivieren. Der do hinten, do is die Portal. Hallihallo. Jetzt kommt die Putzkolonne. Gewehr. Do will ich schon durch, durch den Dreckhaufen. Was war mit der für? Du, geh aus, du. Ich wisch grad. Mit deim Blut. Donnertrumm. Wer haut do rum? Hey, Friend. Ja, das langt schon, noch nicht wieder. Jawohl. The Special One. Haut rein. Okay, Buam. Meine Key hab ich beieinander. Das brauch ich, warte mal, muss ich oben. Ich bin Turok. Wer beschwert sich noch? Der fixe Untermieter. Wobei, sieht ganz gut aus. Spielstand gespeichert. Okay, fix. Okay, do hammer jetzt des Portal. Un do husch ich enne. Spielstand gespeichert. Geschwind. Warp-Portal aktiviert. Ja gut, Nukewaffen. Do krieg ich's. Also Teil 1. Bei Darrin, Menschen. Gewaltige Mächte jenseits deiner Vorstellungskraft wurden in Bewegung gebracht. Der Planet darf nicht aufgehalten werden. Die Totems müssen fallen. Das Gleichgewicht muss aus dem Lot kippen. Chaos muss einkehren. Wir sind die Düsternis. Wir sind das Unsichtbare. Wir sind die Oblivion. Primagen darf nicht aufgehalten werden. Die Totems müssen fallen. Das Gleichgewicht muss aus dem Lot kippen. Chaos muss einkehren. Was bewegt wurde, darf nicht aufgehalten werden. Deine Schritte, dein Leben, ja, deine Existenz werden von den Oblivion überschattet. Dein Versagen ist unabwendbar. Was hat der Menschling bei de bayrische Indianer? Muss wissen. Pass auf, wo san dann die Pressen? Und? Der Fülle sie, das is keiner do. Wie geht des ab? Kenne mer die pressen? Wahrscheinlich, oder? Kenne mer die in die Schnauze schoßen? Hier is wie mit Kaltmesser. Hier durfte. Und Buam, kennt eich aus. Jetzt mach ich schon. Jetzt wissen, wie die Sach läuft, wenn ich im Pass auf, e Backel Kugeln. Da bin ich dabei. Du hast einen Teil des Partikelbeschleunigers gefunden. Des drum hab ich, ja. Dann gleich ich mich. Hey, da bist du schon wieder. Turok, eine merkwürdige Kreatur befindet sich an diesem Ort. Ich weiß nicht, woher sie stammt, aber sie kommt mir bekannt vor. Sei besonders vorsichtig, wenn du die Warp-Portale betrittst. Was auch immer diese neue Bedrohung ist, es scheint, als ob falsche Portale errichtet wurden, um dich in eine Falle zu locken. Eine Falle? Kenn keine Fallen. Wenn er kommt, dann kriegt er Watschen. Wirst sehen. So, pass auf. Die Nukewaffen hab ich. Und ich glaub, des Teil krieg ich erst, wenn ich die Feder hab, oder? Weil da spring ich um und krieg des Ding dann. Weiter Plan. Alter, wir sagen jetzt mal, kann ich den Level abschließen. Denn jetzt muss ich grad dieses Portal beschützen. Kuckuck. Da kommt der Vogel raus. Pass auf, Munition. Hey, dat Bossfight, dad ich sagen. Spielstand gespeichert. Gespeichert und ab geht's. Du musst das Totem beschützen, Turok. Ja, keine Panik, du. Bumm, is gut do. Den remm ich weg. Auftrag ausgeführt. Moment, Baby, brauch ich noch. Wenn schon umsonst is. Okay, Leit, bevor mer Paus machen, schmeiß ich kurz mal die Schlüssel rein. Was hast denn do? Level 4? Na, Level 3. Der Primogen-Schlüssel. Ja gut, die kriegen mer später. Level 5. Level 6. Level 4. Und Level 2. Okay, Leit, ich dad mal sagen, bevor mer in Level 2 aufbrechen, legen mer do die Pause ein. Und beim nächsten Mal geht's dann genau do weiter. Bis dann und Servus.